Sie sind die erfolgreichsten Mundartrocker der Schweiz. Kuno Launer und seine Züri Wescht. Szene ist eine kleine Bar irgendwo in dieser Stadt und ich bestelle einen Whisky, hocke irgendwo ab, wo's grad Platz hat, und schaue ein bisschen um, wer so umeinander hockt, aber kennen tu ich niemand hier innen, überall hocken Leute hinter den Shampoos, kübeln gegen eine Frau und ein Typ. Schenke dir mein Herz. Ja, der Kuno. I love Kuno. Bin allein, hier und da wechselt das Licht, hier und da verschwinden wieder. Das finde ich gesellschaftsrelevanten Pop. Das hat etwas mit dem wahren Leben zu tun. Und es ist einfach ein intelligenter, gut gemachter Song. Gesungen von einem gut aussehenden Frontmann. Kuno Launer lässt die Frauenherzen höher schlagen. Schau mal den Blick. Guck mal, wie der guckt. Kuno. Schon sehr sympathisch. Die andere völlig am Schmachten. Ja, er war einfach cool gewesen, eine coole Socke. Und also ich meine cool im guten Sinn. Das ist geschmackvoll, die Band, gescheit. Ich schenke dir mein Herz von Züri Wescht, unser Platz 3.